Ja, ich kann meine eigene Schrift nicht lesen, wie ein Arzt, hat das keinen Grund. Ich halte mich auch nicht für einen, aber auch keinen weißen Titel an selber. Ich lese ein Gedicht. Nur Schinken ist nicht Liebe, seine Herstellung, seine Gestalt, am Haken der Zeit, auch das Kreuz. Gebt dem Schinken eine Chance, eine zweite Nacht der Schuh. Vergebt den Schinken, ihm ist es egal, in der Liebe versinke, ohne Ruhm mit ihm. Denn Liebe ist Verstand, und Verstand ist nicht rein. Abendgebet Den Schinken, Schinken, sei's gewesen, kann ich dran genesen, er selbst. Ja, das war das Gedicht. Ich hoffe, Frau Blaufen. Aber vielleicht mir der Blau sagt, aber sonst geht's vielleicht nicht. Eine Minute, zwölf, vierzeh. Und die Leute halten ja nicht mehr aus, als eine Minute heutzutage. Die Zeiten haben sich geändert.